Leute, große Neuigkeiten. Die Wurfzessin Zelda wird heute ein Jahr alt und dafür erstmal ein fettes Happy Birthday, du kleine Furzgucke. Und FML hat sie schon viel erlebt in dieser kurzen Zeit. Das erste Mal der Mama die Haare abgebissen und mit 16 Wochen das erste Mal Auto gefahren und ab ins neue Zuhause. Das erste Mal ultra süß geschlafen und instant verliebt in den kleinen Wurfidog. Und das erste Mal dem Hunde Opa das Herz gestohlen. Best Friends for Life. Das erste Mal durch den Garten geballert und auch das erste Mal die neue Gang getroffen. Das erste und nicht letzte Mal ordentlich in die Wohnung gepullert und das erste Mal kein Bock auf Zähneputzen gehabt. Das erste Mal an der Leine laufen, doch dann Frechdog sein und ins Lenkkabel beißen. Und dann sogar das erste Mal roter Teppich und neue Freunde treffen. Das erste Mal Emotional Support Dog bei Papas Arbeit sein und auch das erste Mal den eigenen Schwanz jagen. Das erste Mal vom Ballern am Strand träumen. Das erste Mal und seitdem für immer Papas Privatsphäre auf dem Klo gestohlen und das erste Mal Weihnachten und Silvester gefeiert. Das erste Mal die Mother Fluffers von meinem Brudi kennengelernt und viele neue Freunde getroffen. Was für ein fantastisches erstes Jahr. Wir haben dich lieb, kleiner Wuffi.